Rucksack auf meinen Schultern ist ein Fallschirm in die Freiheit. Ein Zelt, ein Bett, Zahnbürste, Feuerzeug. Wow. Entlang den schönsten Wegen, Berge, Wälder, grüne Ebenen. Es endet erst, wenn der Trail aufhört. Tag 25. Nach Abbau unseres Camps frühstückten wir gut in Jayans Pension. Dann verabschiedeten wir uns wieder voneinander. Jayan war entschieden, aufgrund des schlechten Wetters eine Nacht länger in der Pension zu bleiben und am nächsten Tag noch eine Höhle zu besichtigen. Wie die letzten Tage starteten wir mehr oder weniger zusammen, liefen alle nach unserem eigenen Tempo und überschnitten uns immer wieder gegenseitig. So ist das. Im Endeffekt müssen alle mal was essen, Schuhe schnüren, was im Rucksack kramen, zum WC, Ausrüstung trocknen und so weiter. Trotzdem kann es sein, dass, wenn eine Person 20 Minuten eher losläuft, man sich erst Stunden später wieder über den Weg läuft. Heute liefen wir jedoch immer mal wieder zusammen. Ja, so wild ist auch nicht. Und der Regen sollte uns auch heute nicht verschonen. Schon wieder nasse Schuhe. Die Wege waren teilweise matschig. Es ging vorbei an entgegenkommenden WandererInnen und frei herumwandernden Rindern. Wir amüsierten uns noch über ein paar Ausrutscher, die allesamt aber im Stehen gemeistert werden konnten, bis wir zu einem kleinen Häuschen kamen. Dort machten wir gemeinsam Rast und bekamen Omelette, Salat und bedingt heiße Suppe, die der Inhaber im Angebot hatte. Well, there's an extension thing here. Oh yeah, but it's on. Like, if I can I unplug you in and see if this works, and I'll plug you up here. Daraufhin führte der Weg vorbei an umzäunten Olivenhainen, aus denen eine fragwürdige, den Zaun überbrückende Leiter herausführte. Also, heute ist wieder ganz schön regnerisch. Wir sind heute Morgen aufgebrochen, da hat zum Glück noch nicht geregnet, sind schön zusammen losgelaufen, hatten dann noch ein Frühstück in so einer Pension, da wo Jayan gecampt hat. Und genau nach 1, 2 Tee hat es dann ganz schön angefangen zu donnern draußen. Und da haben wir noch mal kurz gerastet, sind dann aber los. Und ja, der ganze Tag ziemlich matschig und ziemlich kalt, die Hände frieren, die Füße sind nass. Aber nichtsdestotrotz herrscht ja gute Laune. Ja, es sind nur noch wenige Tage bis zum großen Finale, bis zur Vollendung des Trails. Ja, und wir laufen eigentlich den meisten Weg gerade zusammen, gerade wieder ein bisschen getrennt und treffen uns gleich bei so einer Art Campingpension wieder. Falls dann ein günstiges Bungalow gibt, dann würde ich das mal in Anspruch nehmen. Ich habe voll Bock auf eine warme Dusche nach all den nassen Tagen. Aber vielleicht campen wir auch im Garten. Wenn es ein Lagerfeuer gibt, wäre auch das super okay. Ja, das so erstmal am heutigen Tag.
Um dem schlechten Wetter zu entgehen und auch die nasse Nacht nicht mitnehmen zu müssen, mieteten wir uns ungewöhnlich frühzeitig in ein Bungalow-Camp ein. Ian und ich nahmen je ein Bungalow. Kylie und Beanie bauten ihre Zelte unter überdachten Zeltflächen auf. Besonders den zweiten Abschnitt des Trails war ich hin und weg von der Vielzahl an Camping- und Bungalowplätzen, der Freundlichkeit der InhaberInnen und ihrer Flexibilität, einem bei allen Anliegen weiterzuhelfen. Ich liebe es und denke an ein paar Freunde, die sich hier auf dem Weg auch sehr, sehr zu Hause fühlen würden. Nun ja, in den Bungalows gab es keine Heizung, ist ja klar. Dadurch war es allerdings auch eben nicht viel wärmer als draußen und draußen war es kalt. Der Inhaber bot uns noch heiße Bohnen mit Reis an. Hier sagte ich gerne ja. Der Abend zog sich noch etwas, bis es unter meinen 3 Decken einigermaßen warm wurde. Nach dem Regen der letzten Tage war ich aber trotzdem sehr froh, ein kleines Dach über meinem Kopf zu haben. Gute Nacht. Und der Rucksack auf meinen Schultern ist ein Fallschirm in die Freiheit. Ein Zelt, ein Bett, Zahnbürste, Feuerzeug. Wow. Entlang den schönsten Wegen, Berge, Wälder, grüne Ebenen. Es endet erst, wenn der Trail aufhört.